Kleiner roter Traktor ist überall bekannt Uuh! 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 Eher im Sommer, aber gönn dir mal die Sonne, Digga! Nö! Boah! Uuh! Boah! Boah, ich fühl mich schon wie ein ICE, Digga! LGBTQ, Digga, ich wär in den Zug! Der Grün-Wähler! Fahrschule angelehnt, immer schön gucken! Uuh! Uuh! Ich sollte Musiker werden, Leute! Ich glaub, ich sollte Musiker werden, auf jeden Fall! Nein! Die Brings am Durchziehen! Seidach, die Pulse hat keine Schein! Kosten soll sie nicht in der Zeit, oder vor uns, oder neben uns, oder in und an mir! Aber wir treten Aufschlug geführt jetzt schon von 20 Uhr wieder, Leute! Uuh! Uuh! Ich schieb ab! Damian ist so'n Spaß-Stil! Er sieht aus wie ein Stück Scheiße! Er wird immer geschlagen! Zu Hause an seiner Leine! Fahr doch! Nein! Guck mal, wie langsam er ist! Was sind Lappen? Guck mal, jetzt! Warte! Guck mal, was sind Lappen! Guck mal, die Blinker! Aha, jetzt funktionieren sie wieder! Ja, moin, Digga! Batterie dachte sich über Nacht natürlich immer wieder an... Das ist immer so'n Highlight, Digga, wenn die Blinker funktionieren! Das ist nämlich ne Wahrscheinlichkeit, also... für 0 zu 1 Million, dass du im Lotte gewinnst, ist wahrscheinlicher! 30er-Zone, Digga! Sollen wir mal 30er-Zone 30 fahren, oder einfach mal 60? Ich mein, Fahrschule! Ich mein, Fahrschule! Ey, Lüda! 30er-Zone! Natürlich ganz entspannt hier auch nur mit 30! Also, ich fahr 40, aber egal! BOOH BIP AAPPAN Steve ARDEN BYQué ARDEN ARDEN 세리� ARDEN SENIT ARDEN ARDEN ARDEM ARDEN ARDEN